Der ruckelt die ganze Zeit der Finger hinterm Zaun. Der gliedert sich unter dir. Unter dir. Im Schatten. Gut, das sind so kleine Knuckerler. Schau mal, was dabei haben. Wann war der letzte Wurf von der Kataya? Letztes Jahr, das weißt du doch, Hania. Glocke, geh mal auf Seite, komm. Wann war eigentlich der letzte Wurf von der Quietschi? Wann war das? Vor 3 Jahren. Vor 3 Jahren. Hey, So lange her. das ist eine Maus. Schatz, hä? Echt jetzt? Vor 3 Jahren? Ja. Waren Weißt du die das Quietschis noch? vom Baby, wo du mir gezeigt hast? Hey, nein, Weißt du das noch, Alex? nein, das ist schon länger her. 4 Jahre wenn dann. Ja, das ist noch länger Oder her. noch länger. Also, Wie? 4 Jahre? ja, also ich Kasaya hab's ab. miterlebt. Kasaya. Wir waren da auf jeden Fall noch nicht zusammen. Ja, eben. Ja, dann ist es aber länger her. Ja, Und seitdem gar nichts mehr. Warum nicht? Achso, weil Mama die die weggesperrt hat. weil die Geburt, oder? Guck, und plötzlich jetzt wieder zwei Babys. 2 gesunde Babys. Ja, geil. Schatz, schau mal, Flocke. Ich habe Angst, dass der runterfällt. Schatz. Die Babys da, die wo du gestern warst, Schatzi, Hä? denen geht's bestimmt nicht so gut, oder? Hä? Weißt du, wo die wohnt, Nathalie? Tannheim. Ja, aber kennst du die Frau? Nö, woher denn? Klar kennst du sie vom Sehen her. Und die Hündin Ach, kennst du genau. auch? Ja. Ah ja, doch, ich kenne die Frau. Und die Hündin? Die kenne ich. Weiß ich gar nicht. Kommt ja auch immer so. Chihuahua-Treffer. Ach Quatsch, die will die gar nicht da haben. Ah, Ja, dann kommen nur die coolen Leute. Ja, genau. Ah, mit Luigi. Ja, Schatz. Ja. Unsere Gangster-Kollegen. Schau mal, die macht Bergsteigen auf die Mama. Nein, da. Wo? Da, wo der jetzt steht. Ah, so. Nicht da vorne auf dem Platten. Wo da vorne? Da, da auf der Platte. Nein, da vorne. Das ist ja voll der weite Weg, das dahinter läuft. Scheiße. Ja, also gut, nee, kein Problem. Hier laufen dann immer so die Hunde rum. Dann spielen wir hier immer. Ja, Voll witzig. das ist doch okay. Wir haben letztes Mal da geschlafen, mir war so schlecht. Ich habe fast den ganzen Nachtisch von Katrin aufgegessen, die hat fast gekotzt. Das ist echt, oder? Ja klar, wie viel habe ich gegessen? 7 Stück oder so. Mindestens 7 habe ich gegessen, also danach war das scheiße, so schlecht, Alter. Boah. Da kommt ja, Ich muss kotzen, da Alter. konntest du nichts mehr essen. Ja, in der Nacht, ey, wann sind wir pennen gegangen? So um 1 oder so. Da ging es mir gut und dann haben mich da reingelegt. Boah, scheiße, ist so schlecht. Ich hab mich da nicht ausgezogen. Ja, ist so schlecht, ey. Jetzt muss er richtig Was machst du da? einen Haufen hinschmeißen. Was machst du da? Lecken. Ja, Ja, ja. schau mal, bei einer Frau hin. Ich will. Video. Ist ja egal. Ja, schau mal da bei einer Frau hin. Schau. Der leckt gell? Ja, schau, das ist ein Mann. Oh, Wir tun mal die Ohren so zurück. wie süß. Schau mal, Mein Gott. wie süß. Was war denn das? Ja, geil, du bist auch süß. Schau mal, Schau, der der. geht da nicht Ja, weg. schau mal, wenn der muss. Das sind ja jetzt 3 Wochen. Die werden jetzt am Ja. Dienstag 4. 4 Wochen. Ich kenne Lawina. Du kleiner Lawina. Du Lawina, ja. Warte mal. Du ein Lawina. Ja, du ein Lawina. Ja, Lawina. Ja genau, am 9. April bin ich aus der Reha heimgekommen. Da waren noch keine Babys da. Genau, da war 2 Wochen, 2 Wochen später, da wo ich da war, sind Babys gekommen. So war es. Stimmt. Das war. Wann ist wieder Fahrschule? Nächste Woche.
Mann, was ist